Und was wird geschehen, wenn der afrikanische Arbeiter genau wie sein chinesischer Kollege anständige Lebensbedingungen fordert? Wohin wird sich die Globalisierung dann ausdehnen? Auf den Mars? Wenn man sich weigert, eine Entwicklung zu hinterfragen, die auf immer billigere Arbeit fußt, setzt man sich Spannungen aus, deren Lösung immer problematischer wird. Attention! Attention! This is your beloved leader, Og the Exalted. There will be a special Giant Joy Rally today at Og Memorial Stadium. Zur wichtigsten Globalisierungsbremse aber kann das bei den Menschen verbreitete Gefühl werden, dass ihre politischen Vertreter künftig machtlos sein werden, dass sie die Kontrolle über die Globalisierung verloren haben und man eine dauerhafte Schwächung der Demokratie riskiert. Die weltwirtschaftlichen Spannungen gründen also im Wesentlichen darauf, dass die Märkte global, die Regierungen aber lokal agieren. Wenn die Regierungen Abkommen über Kapitalfluss oder Handelsregeln schließen, dann haben diese Abkommen nicht zwangsläufig demokratische Gültigkeit. Zum Begriff der Demokratie gehört der Gedanke des Delegierens. Das heißt, das Volk delegiert die Entscheidungsgewalt zunächst an ein Parlament und dann an eine Exekutive oder ein exekutives Organ, jedoch immer gemäß den demokratischen Regeln. Wenn jedoch der Prozess des Delegierens von der Exekutive auf den Unterhändler in Handelsfragen übergeht, auf eine globale Handelsorganisation und ein Handelsgremium, das dann Entscheidungen trifft, die das Leben der einfachen Leute betreffen, dann kann man mit Recht behaupten, dass sich das nicht mehr mit dem demokratischen Gedanken vereinbaren lässt. In der Finanzkrise hat natürlich die Demokratie gelitten, weil die Möglichkeit der Bürger mitzureden und Einfluss zu nehmen auf das, was entschieden wurde, war ja massiv reduziert. Wenn über Nacht Banken gerettet werden mit riesigen Beträgen, das stand in keinem Wahlprogramm. Parlamente hatten eigentlich nur noch die Chance, Ja oder Nein zu sagen. Und wenn man vor die Wahl gestellt ist, entweder bricht das Finanzsystem zusammen oder ihr rettet für Hunderte von Milliarden das Finanzsystem, dann ist das eine Entscheidung, die man kaum als demokratisch bezeichnen kann. Dieser Kontrollverlust spiegelt sich sogar in der Sprache wider. Statt von Government, Regierung, spricht man nun von Governance, Kontrolle. Das heißt von bewährten Verfahrensweisen, die für jeden zu jedem Zeitpunkt gelten. Eine neue Form der Politik? Dieses Wort wurde damals direkt aus der Sprache der Unternehmen entlehnt. Corporate Governance heißt nichts anderes als Unternehmensführung. Und dieser Begriff soll den Begriff der Demokratie oder Regierung direkt ersetzen. Wie äußert sich das? Ganz einfach in der Tatsache, dass die Entscheidungsprozesse im Namen der Effektivität gebündelt werden. Und wer regelt? Wer führt die Geschäfte? Eine kleine Gruppe von internationalen privaten Wirtschaftsorganen, von Kontroll- und Ratingagenturen. D'institutions économiques privées, d'agences de contrôle, d'agences de notation. Moi, je tends à considérer que cette situation est une situation. Ich bin der Ansicht, dass die Lage dramatisch ist. Außerdem vergrößert das den Graben zwischen den Organen und den Bürgern. Und ich weiß nicht, auf welche Welt wir angesichts dieser politischen Krise zusteuern. Das Grundproblem, warum es so schwer ist, den Finanzkapitalismus zu regulieren, ist, dass eben sehr lange eine Ideologie die Köpfe auch vieler Entscheidungsträger geprägt hat, dass möglichst wenig regulierte Märkte, offene Märkte das Beste ist, was es gibt und der Staat sich möglichst zurückhalten soll. Durch die Finanzkrise hat diese Ideologie glücklicherweise einen starken Dämpfer bekommen. Aber die Strukturen, die wir geschaffen haben, nämlich dieses offene System freien Kapitalverkehrs ohne gleichzeitige globale demokratische Institutionen, das ist eben nicht weg. Die Globalisierung in der Form, in der sie 1957 in London geboren wurde, scheint eine tote Idee zu sein, die dennoch fortbesteht. Das hat aber auch dazu geführt, dass der
Das Demokratiemodell, wie wir es haben oder wie wir es nennen, die liberale repräsentative Demokratie in Europa, in eine extreme Legitimationskrise geraten ist. Das ist zum einen natürlich eine gefährliche Situation auch, aber es ist zum anderen auch eine Situation, glaube ich, die eine Chance bietet, weil erst wenn man klar hat, welchen Konflikt es gerade gibt, dass es einen Konflikt gibt, dann kann man auch einen Konflikt austragen. Und erst wenn man den Konflikt austrägt, ist Veränderung möglich. Das haben alle Entwicklungen in Europa, wo es tatsächlich Umbrüche hin zu mehr Demokratie, hin zu neuen Modellen gab, haben das gezeigt, dass ein Konflikt erstmal irgendwie zugespitzt werden muss. Und da sind wir, glaube ich, gerade in einer politisch auch ganz, ganz entscheidenden Situation. Also erstmal ist Europa überhaupt und die Europäische Union der erste Versuch, dass Menschen über Grenzen hinweg so viel an demokratischer Gestaltung miteinander teilen. Und das ist natürlich der Versuch und die Hoffnung, Gestaltungsmacht, die der Nationalstaat verloren hat, für die Gemeinschaft in Europa wiederzugewinnen. Und das Europaparlament ist der demokratischste Ausdruck dieses Versuchs. Und deshalb ist es auch gerade absurd, wenn viele so tun, als sei Europa die Gefahr für die Demokratie. Es ist genau umgekehrt. Europa ist die Hoffnung, dass wir durch diesen gemeinsam geteilten Raum demokratische Kontrolle zurückgewinnen müssen und können. Das gilt aber nur dann, wenn sich die Menschen dieses Raums auch bemächtigen. Wenn dieser Raum letztlich von mächtigen Konzernen dominiert wird, dann haben wir nichts gewonnen. Wenn irgendwann soziale Bewegungen, Gewerkschaften, Kirchen, Nichtregierungsorganisationen diesen Raum genauso mitgestalten, wie sie den Nationalstaat mitgestaltet haben, dann können wir wirklich Hoffnung haben, Kontrolle zurückzugewinnen. Wir müssen einen Weg finden, die Demokratie und die Selbstbestimmung der Menschen neu zu beleben. Und da die Weltwirtschaft so kompliziert und vielfältig ist, können wir nicht alle Welt denselben Regeln unterwerfen. Wir müssen einen Rahmen schaffen, der eine gewisse Regelvielfalt erlaubt. Und sobald es eine Regelvielfalt gibt, wird es keinen völlig vereinheitlichten Markt und auch keine Hyperglobalisierung geben. Wenn jemand behauptet, dass die Lösung eine globale Regierung oder globale Governance sei, dann antworte ich, dass das weder praktikabel noch wünschenswert ist. Wir müssen begreifen, dass wir nie eine globale Regierung haben werden und es deshalb auch nie zu einer Hyperglobalisierung kommen wird. Wir müssen versuchen, etwas zu schaffen, das weit ausgeglichener und weit weniger extrem ist als die Hyperglobalisierung. Und wir müssen daran arbeiten, den nationalen Regierungen und nationalen Wählerschaften wieder mehr Raum einzuräumen, um ihre eigenen Regeln aufzustellen, ohne dabei die Globalisierung völlig rückgängig zu machen. Completely undoing globalization at the same time.